Es ist der 21. Februar 1945. Adolf Hitler setzt seine letzte Hoffnung auf einen Mann, Felix Steiner. Innerhalb von nur 24 Stunden soll dessen Armee Berlin entsetzen und den Vormarsch der Roten Armee aufhalten. Doch was Hitler nicht weiß, diese Armee existiert praktisch gar nicht. Aus dieser folgenschweren Fehleinschätzung entsteht eine der bekanntesten Szenen der Weltgeschichte und der endgültige Zusammenbruch der deutschen militärischen Führung. Doch wie konnte es überhaupt so weit kommen? Warum setzte Hitler seine letzte Hoffnung auf einen Verband, der kaum noch kampffähig war? Um das zu verstehen, müssen wir einige Wochen zurückgehen. Eine Krise ist nicht genug. Die zerbrechende Front. April 1945. An der Oderfront bricht die Verteidigung endgültig zusammen. Nachdem die Rote Armee die Seeloer Höhen überrannt hat, wird die deutsche 9. Armee im Zentrum gespalten. Nördlich von Berlin entsteht eine tödliche operative Lücke. Zwischen Wriezen und dem Raum Schwedt reißt die Front auf über 40 Kilometer komplett auf. Sowjetische Panzerkolonnen stoßen durch dieses Vakuum ungehindert nach Nordwesten vor. Für die 3. Panzerarmee, die noch am Unterlauf der Oder bei Stettin kämpft, droht die sofortige Abschneidung von hinten. Während die Front nördlich Berlins immer weiter auseinanderbricht, zieht Generaloberst Heinrici die Konsequenzen. Er beauftragt den ehemaligen Befehlshaber der 11. SS-Panzerarmee entlang des Finow- und Hohenzollernkanals eine neue Sicherungslinie aufzubauen. Diese verläuft entlang des Kanals, einer Wasserlinie, die sich von Hohensaaten über Eberswalde und Finowfurt bis nach Oranienburg zieht. Der große Bluff. Himmlers Papierarmee. Anfang Februar 1945 entstand die 11. Panzerarmee unter außergewöhnlichen militärischen und politischen Umständen. Nach dem sowjetischen Großangriff im Januar klaffte zwischen der 2. Armee in Pommern und der 9. Armee an der Oder eine gefährliche Lücke, die dringend geschlossen werden musste. Reichsführer SS Heinrich Himmler nutzte diese Krise, um sich eine eigene Armee aufzubauen. Den Oberbefehl erhielt Felix Steiner. Doch hinter dem klangvollen Namen verbarg sich keine schlagkräftige Panzerarmee, sondern ein improvisierter Verband aus zusammengewürfelten Einheiten. Ein Widerspruch, der nur wenige Wochen später dramatische Folgen haben sollte. Die 11. SS-Panzerarmee war damit zugleich militärische Notlösung und politisches Prestigeobjekt Himmlers. Sie sollte die Lücke an der Front schließen und zugleich den Anspruch der Waffen-SS untermauern, dem Heer ebenbürtig zu sein. Offiziell trug der Verband die Bezeichnung 11. Armee. Im allgemeinen Sprachgebrauch setzte sich jedoch der Name 11. SS-Panzerarmee durch, ein Titel, der weit mehr Schlagkraft versprach, als tatsächlich vorhanden war. Ihre größte Stärke erreichte die 11. SS-Panzerarmee Mitte Februar 1945, unmittelbar vor Beginn des Unternehmens Sonnenwende. Zu diesem Zeitpunkt verfügte sie über rund 290 einsatzbereite Panzer und Sturmgeschütze. Doch der Verschleiß war enorm. Bereits Ende Februar waren nur noch 19 Panzer und etwa 164 Sturmgeschütze einsatzbereit. Der Mann hinter dem Namen Felix Steiner. Felix Steiner war einer der profiliertesten und eigenwilligsten Führer der Waffen-SS. Als ehemaliger aktiver Offizier des Ersten Weltkriegs unterschied er sich durch seine professionelle militärische Ausbildung deutlich von den rein politisch ernannten SS-Führern. Steiner galt in Fachkreisen neben Paul Hauser als der einzige höhere SS-Führer, der die tatsächlichen Qualifikationen für eine hohe militärische Führungsposition besaß. Steiner prägte das Gesicht der Waffen-SS maßgeblich mit.
Er spezialisierte sich auf die Führung von Verbänden mit internationalen Freiwilligen wie der Division Viking und dem 3. Germanischen SS-Panzerkorps. Unter seinen Soldaten war er als der Alte bekannt und wurde für seinen ruhigen, fordernden, aber zugleich kameradschaftlichen Führungsstil verehrt. Er verfügte über ein phänomenales Gedächtnis und galt als eine Führernatur, die selbst in aussichtslosen Lagen Ruhe ausstrahlte. Gerade diese Gelassenheit sollte ihn wenige Wochen später vor eine Entscheidung stellen, die über den weiteren Verlauf der Ereignisse mitentscheiden würde. Steiners Auftrag. Generaloberst Heinrici hatte Felix Steiner ursprünglich mit einer klar begrenzten Aufgabe betraut. Mit den Resten des 3. Germanischen SS-Panzerkorps, das für diesen Einsatz als Armeegruppe Steiner bezeichnet wurde, sollte er entlang des Finow- und Hohenzollernkanals eine Sicherungslinie nördlich Berlins aufbauen. Doch am Nachmittag des 21. April 1945 änderte sich alles. An diesem Nachmittag beugt sich Hitler während der Lagebesprechung über seine Frontkarte. Plötzlich bleibt sein Blick an einem Namen hängen: Steiner. Für Hitler steht dieser Name noch immer für Angriffskraft, Entschlossenheit und militärische Zuverlässigkeit. Niemand wagt es, ihm zu sagen, dass die Kampfgruppe Steiner zu diesem Zeitpunkt noch gar nicht vollständig aufgestellt ist. Niemand weiß mit Sicherheit, wo sich Steiner überhaupt befindet. Stattdessen entsteht innerhalb weniger Augenblicke ein folgenschwerer Entschluss. Ausgerechnet diese improvisierte Truppe soll Berlin retten. Hitler befiehlt Steiner, innerhalb von 24 Stunden aus dem Raum Oranienburg-Eberswalde nach Süden anzugreifen. Ziel ist es, die Spitzen von Zhukows erster weißrussischer Front abzuschneiden und bis nach Berlin durchzustoßen. Steiner ist fassungslos. Am Telefon weist der General Krebs sofort darauf hin, dass seine Truppen lediglich aus einem lächerlichen bunten Haufen bestehen und für einen solchen Angriff weder personell noch materiell geeignet sind. Doch Krebs steht während dieses Telefonats unmittelbar neben Hitler. Der Befehl bleibt bestehen. Während im Führerbunker bereits neue Frontverläufe auf den Karten eingezeichnet werden, weiß das Oberkommando oft nicht, wo sich Steiner tatsächlich befindet. Telefonverbindungen brechen zusammen, Gefechtsstände wechseln ständig ihren Standort, Meldungen widersprechen sich. Zeitweise wird Steiner in Oranienburg vermutet, wenig später in Liebenwerda. Das Chaos der letzten Kriegstage macht selbst die einfachsten Befehlsübermittlungen zum Glücksspiel. Am Vormittag des 22. April wartet Hitler auf die Vollzugsmeldung. Heer und Luftwaffe schieben sich gegenseitig die Verantwortung zu, während widersprüchliche Berichte im Führerbunker eintreffen. Aus Sorge um seine eigene Stellung meldet Himmler vorschnell, Steiner habe den Angriff bereits aufgenommen. Erst als Major Freigang direkt von Steiners Gefechtsstand eintrifft, wird die Wahrheit bekannt. Nichts ist geschehen. Steiner ist nicht angetreten. Nicht aus Ungehorsam, sondern weil ihm schlicht die Mittel fehlen. Seine Einheiten sind über weite Räume verstreut, teilweise unbewaffnet oder haben den Angriffsbefehl nie erhalten. Eine geschlossene Angriffsarmee existiert nicht. Am Nachmittag des 22. April folgt schließlich die berühmte Lagebesprechung im Führerbunker. Jodl, Krebs, Keitel, Bormann, Burgdorf drängen sich alle in den winzigen, feuchten Betonraum um Hitler. Alle wissen insgeheim, dass der Angriff von Steiner nicht stattfindet, aber niemand will der Überbringer dieser Todesnachricht sein. Als Hitler nach dem Stand des Angriffs fragt, müssen Jodl und Krebs eingestehen, dass der Entsatzangriff niemals begonnen hatte. Schlimmer noch, die wenigen Truppen unter Steiner stehen inzwischen selbst unter schwerem sowjetischen Druck. In diesem Augenblick zerbricht endgültig die Illusion der Landkarte. Der Zusammenbruch der Illusion. Für einen Moment herrscht Stille.
Hitler schwieg. Sein Gesicht rötete sich. Dann verliert er die völlige Beherrschung. Er schreit, beschimpft Heer, SS und das deutsche Volk als Verräter und wirft seinen Generälen Lüge, Feigheit und Versagen vor. Schließlich bricht er erschöpft zusammen. Wenig später erklärt er mit gebrochener Stimme, der Krieg sei verloren. Er werde Berlin nicht verlassen und sich das Leben nehmen, sobald das Ende gekommen sei. Man sollte meinen, dass mit diesem Moment der Schleier aus Illusionen und Wunschdenken endlich zerreißt, dass die Realität die Oberhand gewinnt. Wenn selbst Hitler den Krieg für verloren erklärt, müsste doch jeder vernünftige Mensch erkennen, dass der Spuk um die Armeegruppe Steiner endgültig vorbei ist. Man würde erwarten, dass nun Schadensbegrenzung betrieben oder zumindest über eine Kapitulation nachgedacht wird. Doch genau das geschieht nicht. Der Mechanismus des Systems läuft weiter, fast wie von selbst. Keitel und Jodl verlassen den Führerbunker nicht mit dem Ziel, Leben zu retten, sondern mit der panischen Sorge, Hitler könnte ihnen das Scheitern Steiners anlasten. Aus Angst vor seinem Urteil versuchen sie nun, den längst gescheiterten Entsatzangriff doch noch in Gang zu setzen. Die Tragödie schlägt damit endgültig ins Absurde um. Generäle klammern sich an eine militärische Fiktion, um sich vor einem Mann zu rechtfertigen, der wenige Minuten vorher selbst erklärt hat, dass der Krieg verloren ist und er in wenigen Tagen selbst sterben will. Generäle verweigern den Gehorsam. Auch nach Hitlers Nervenzusammenbruch hört der Druck aus dem Führerbunker nicht auf. Im Gegenteil, Keitel und Jodl überschütten Steiner weiterhin mit immer neuen Angriffsbefehlen. Am 26. April fährt Generaloberst Heinrici nun selbst an die Front, um sich die sagenumwobene Armeegruppe Steiner anzusehen. Was er vorfindet, ist ernüchternd. An einem kleinen Brückenkopf südlich des Ruppiner Kanals stehen lediglich Teile der 25. Panzergrenadierdivision. Mehr ist von der angeblichen Angriffsarmee nicht zu sehen. Für den erfahrenen Frontoffizier ist sofort klar, ein Durchbruch bis nach Berlin wäre reiner Selbstmord. Währenddessen durchbrechen Rokossowskis sowjetische Truppen bei Prenzlau die deutsche Front. Die 3. Panzerarmee beginnt auseinanderzufallen. Heinrici bittet Jodl eindringlich, Steiner von den Befehlen zum Entsatz Berlins zu entbinden und seine Kräfte stattdessen gegen den sowjetischen Durchbruch im Norden einzusetzen. Jodl lehnt kategorisch ab. Für Hitler hat der Angriff auf Berlin weiterhin höchste Priorität. Die Kluft zwischen den Lagekarten im Führerbunker und der Wirklichkeit an der Front könnte kaum größer sein. Keitel und Jodl melden Hitler sogar, Steiner habe inzwischen seine Aufmarschräume für den Angriff erkämpft, obwohl eine solche Angriffsarmee längst nicht mehr existiert. Am 28. April zieht Heinrici schließlich die Konsequenzen. Er ignoriert die Befehle aus dem Führerbunker und befiehlt den Rückzug nach Nordwesten, um seine Truppen vor der Einkesselung zu retten. Als Keitel die zurückgehenden Kolonnen selbst sieht, gerät er außer sich. Er beschimpft Heinrici telefonisch als Verräter und droht ihm mit der Erschießung. Heinrici bleibt ruhig. Er übernehme die volle Verantwortung und werde seine Soldaten nicht für eine Phantomoperation opfern. Dann legt er auf. Damit ist die militärische Befehlskette endgültig zerbrochen. Auch Steiner verweigert den Gehorsam. Statt den aussichtslosen Angriff auf Berlin zu führen, befiehlt er den Rückzug nach Westen, um möglichst viele seiner Soldaten vor der sowjetischen Gefangenschaft zu bewahren. Wenn du diese Art historischer Dokumentation unterstützen möchtest, kannst du den Kanal über eine Mitgliedschaft fördern. Damit hilfst du, weitere Recherchen, Archivarbeit und neue Dokumentationen möglich zu machen. Vielen Dank für deine Unterstützung. Eine letzte Entscheidung. Die Geschichte der Armeegruppe Steiner ist nicht einfach die Geschichte einer verlorenen Schlacht. Es ist die Anatomie des kompletten Systemkollapses. Es beginnt im Februar 1945 mit einem Etikettenschwindel.
Eine Papiertruppe wird Panzerarmee genannt. Von da an nimmt alles seinen verblendeten Lauf. Im April wird sie aus Mangel an allem zu einem improvisierten Flankenschutz aus ungeschulten Matrosen und Piloten. Am 21. und 22. April gelangt Steiners Konstrukt in den Fokus von Hitler. Dabei wird Steiners Truppe zu einer Angriffsarmee hochstilisiert, die Berlin retten soll. Weil diese Armee physisch aber nicht existiert, löst sie durch ihr Nichtantreten den finalen Zusammenbruch Hitlers aus. Steiners Weigerung war für Hitler das endgültige Signal, dass seine Autorität selbst über die SS gebrochen war, was ihn zur totalen Selbstaufgabe und zum Entschluss für sein eigenes Ende führte. All dies besiegelt das psychologische Ende des Dritten Reiches. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass Steiner die Befehle zum Entsatz Berlins von Anfang an als militärisch unmöglich betrachtete und diese durch passive Resistenz, das Melden von Bereitstellungsschwierigkeiten und schließlich durch den offenen Befehl zum Rückzug nach Westen unterlief. Noch ein letztes Wort zum Verhältnis von Heinrici und Steiner. Während einer Besprechung am 25. April forderte Generaloberst Heinrici Steiner auf, um ihres Führers willen anzugreifen. Nach späteren Berichten soll Steiner Heinrici daraufhin wütend angeschrien haben: „Es ist auch Ihr Führer!" Trotz dieses Ausbruchs handelten beide später einvernehmlich gegen die unrealistischen OKW-Befehle, um ihre Soldaten zu retten. Am Ende entschieden sich beide nicht für den Gehorsam, sondern für die Realität. Der berühmte Angriff Steiner endet nicht mit einem Angriff, sondern mit der Erkenntnis, dass es ihn nie geben konnte.